So, ich möchte wetten, euch geht gerade das Herz auf. Das ist mal, denke ich, eine ganz gute Auswahl an Gummistiefeln und ein Paar habe ich natürlich an. Mein allerliebstes und ältestes Paar, das ich habe, meine Hunter. Ja, letztes Mal habe ich versprochen, dass ich einzelnen Wünschen nachkomme, wie merkwürdig sie auch dem einen oder anderen erscheinen mögen. Ja, jeder hat so seine Secret Obsessions. Und eine scheint tatsächlich der geräuschvolle Gummistiefel zu sein. Ja. So, und ich habe erst gedacht, ich habe gesagt so, also ein bisschen strange fand ich das schon. Ja, die quietschen manchmal, aber manchmal eben auch nicht. Und wir werden uns heute einfach mal so ein bisschen akustisch und natürlich optisch, da kommen wir nicht dran vorbei, den einzelnen Stiefeln hingeben. Mal gucken, welcher auch wirklich jetzt quietscht. Der quietscht nicht. Und das spricht für einen geübten Gummistiefel-Auszieher. Hunter 2, das kleine Modell. Die machen schon beim Anziehen Geräusche. Das ist ja süß, die sind kleiner und die quietschen ein wenig höher. Die lassen sich sehr schwer zum Quietschen bringen. Freddys Lieblingsstiefel. Auch eher zurückhaltend, würde ich sagen. Da komme ich nie wieder raus, ne? Hilft nichts, muss da rein. Das ist eher ein gutes, handfestes Knarzen, so wie es sich auch gehört, für so einen eleganten, aber doch handfesten Stiefel. Oh weia, jetzt komme ich ja nicht raus, ne? So, und jetzt der glänzendste und lauteste, würde ich sagen. Ihr hört und seht, also der quietscht auf der ganzen Länge. Er ist, wie gesagt, der lauteste. Und scheinbar auch der facettenreichste, also auch so rein vom Klang her. Ist auch Gott sei Dank, ich bin ein bisschen mit dem Schuh ausziehen, das war ein anderer Wunsch. Ja, zeig uns doch mal, wie du deine Schuhe ausziehst. Weil es natürlich ein bisschen beschwerlich ist. Gerade die engeren Modelle, die so schön am Bein sitzen, sind nicht ganz so einfach. Dieses hier, obwohl es so schön sitzt, ist sehr einfach. Der ist tatsächlich sehr bequem, sehr einfach, selbst barfuß gut auszuziehen. Oh, ist doch gar nicht so einfach. Man kann ihn tatsächlich auch runterklappen. Sieht auch gar nicht so schlecht aus. Also ein Stiefel, 2 Varianten und dann zack. Für den letzten muss ich mich tatsächlich hinsetzen und kann euch trotzdem teilhaben lassen, weil wenn ich mit dem gleich umfalle, dann bricht entweder mein Fuß oder der Absatz ab. Beides nicht ganz so schön. Wie ihr seht, rein ist fast ganz einfach, wenn man den neuralgischen Punkt hier überwunden hat. Und ihr hört auch schon sehr gut beim Anziehen. Der ist gesprächig. Ich habe extra dieses Sweatshirt heute angezogen, um relativ neutral zu sein, also gar nicht abzulenken von den Stiefeln. B, um natürlich das Thema auch nochmal so worttechnisch und wortgewaltig zu dokumentieren. So, der letzte Stiefel und das ist übrigens eine Sporthose, also alles ganz anständig. So, der letzte Stiefel und ihr hört, der ist der Hammer, hört sich ein bisschen an wie Frischhaltefolie. Ich fühle mich auch ein bisschen wie in Frischhaltefolie in den Stiefeln. Und wir gucken mal,
ob ich es hinbekomme, einigermaßen elegant und doch quietschend zu gehen. Ja, gut, bisschen staccato. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich kenne mich mit Quietschen nicht so aus. Vielleicht ist das tatsächlich ein deutliches Nicht-Gummistiefel-Quietschen und bei den anderen eher schon. Ich weiß es nicht, aber ich denke mal, wir haben jetzt so alle Tonfähigkeiten der zumindest mal hier gerade vorhandenen Stiefel gehört. Also, so ein guter Stiefel, der quietscht auch mal und daran könnte man ihn wahrscheinlich auch erkennen. Es wundert mich und ich muss da gleich mal recherchieren, ob es das nicht bei Wetten das mal gab. Ja, wer erkennt bestimmte Stiefelmarken am Quietschen? Ich denke mal, bei euch ist sicherlich jemand dabei. Auf diesen Stiefel muss man eigentlich wie ein Socken ausziehen. Alles andere halte ich für ein Gerücht. Also von wegen so lassiv attraktiv, den irgendwie so vom Fuß zu vergesst es. Geht nicht. Es hat geschneit, also das seht ihr jetzt nicht mehr. Aber es ist kalt. Letzter Wunsch, Wasser im Stiefel. Welcher Stiefel hatte schon mal Wasser? Genau, der. Der kriegt jetzt auch wieder welches. Und dann ist auch mal gut. Ah ja, ihr hört, ne? Hört sich super an. Wie ihr seht, das hält. Und bis auf die Tatsache, dass sie wirklich an einem kleben bleiben, im Sommer werde ich sie wahrscheinlich als Fliegenfalle oder so nehmen. Sind die toll? Ich bin da pfiffig warm. Also wer zu Hause kein Whirlpool oder Dampfbad, wie auch immer hat, mit Wartstiefeln ist alles möglich. Und ehrlich gesagt ist das relativ cool. Also ich habe warme Füße. Vollkommen bescheuert, aber also für eure nächste Gartenparty gebt einfach ein paar Gummistiefel aus und eine Runde warmes Wasser. Wird gemütlich. So, und für meine Akustikfans, das war das Geräusch dazu. Ich hoffe, ich konnte euch damit eine Freude machen. Ich gehe jetzt raus aus diesen schönen warmen Stiefeln. Wir sehen uns bald.